Und weiter geht's. Oh Gott. Bleib drin. Und leider hat er mich getroffen. Das heißt nochmal. Muss ein bissel sparsam sein mit den Painkiller. Hilft leider nix. Das hat gesessen, gell? Oh. Ein Versteckter. Was haben sie da gemacht? Die Tür ausgebaut. Wow. Okay, Gas abgedreht. Ich glaub, dass ich jetzt gleich beschossen werd, oder? Kommt mir bekannt vor. Deckung! Oh schee, alles vermint. Alter. Ach, da unten. Da noch einer. Da drüben schon. Jetzt, wenn der Erste springt, knallt er mich ab, ha? Ich hab getroffen. Jawohl. Jetzt muss ich diese Scheiße entschärfen. Wie mach ich das? Ohne dass ich selber getroffen werd. Vielleicht so, ha? Deckung! Wow! Es ist weggert. Oh Gott. Geh mir rein da. Geh mir raus. Wer schießt? Was? Ich glaub, das ist keine Maschine. Geht das? Muni. Oh Gott. Schau dir das an. Das heißt, es muss eine Granaten herhalten. Deckung! Schau mal. Ach, die Geschicklichkeitsnummer. Geh weg. Knappe Sach. Noch einer. Nimmer scheinbar. Deine. Es schreibt jemand, ich hab keine Zeit. Wie geht das auf? Geh auf. Okay, gespeichert. Und ich hab Waffen gekriegt. Was hab ich gekriegt? Sniper, ha? Jawohl. Oh Gott, schau dir das an. Was ist das für ein Lärm, ha? Wo ist der? Oh Gott. Mal schauen, wo der sitzt. Lauf, Max! Ich bin in Deckung. Erst einmal. Wo war der? Ja, muss ich runter, oder was? Oh, da drüben ist er. Alter. Er ist auf jeden Fall ziemlich treffsicher. Das bin ich gewahr. Schau dir das an. Ich bin zwar treffsicher, aber nicht so schnell. Immerhin. Nein, brauch das da. War's das? Schon, oder? Aber ich glaub, ich muss da oben. Seht das? Da muss ich uffspringen. Irgendwie. Seht das? Da bin ich. Da rum, muss da oben. Und immer oft speichern, gell? Zur Sicherheit. Was möcht er? Ja, da komm ich nicht rauf. Und da mit. Oh Gott. Was haben sie denn da? Das ist eine Wohnung. Granatenwerfer. Geil. Und es geht da weiter. Au. Daneben, Kumpel. Was, wer stört? Gar keiner. Hab ich schon Komplexe? Und ich glaub, ich hab ihn gesehen, gell? Der sitzt da. Oh. Er kommt. Deckung. Schau dir das an. Ich hätt's fast verpasst. Darf das wahr sein? Hey, wer hat da Selbstmord betrieben? Muss ich den Typen da schießen? Aber es war schlecht. Ziemlich schlecht, muss man sagen. Deckung! Was ein Sprung, ha? Und? Wo ist der andere? Was? Da liegt er. Das heißt jetzt, ich muss irgendwie dafür, oder? Kann das sein? Andersrum. Ich muss da um, mein ich. Aber erst einmal plündern. Logisch. Molly. Und, mach auf. Nix drin. Was machen sie denn da schön? Betonplatten, ha? Und Tommy. Scheiße. Ich sollte vielleicht springen. War eine Idee. Daneben, Kumpel. Ja, pass mal auf. Da gibt's Muni. Da hinten gibt's auch noch was schön. Ein Painkiller. Aber um da hinten zu kommen, muss ich da mal rennen. Brauch ich. Oh Gott. Deckung. Wo ist er? Was? Er muss irgendwo da sein. Ich glaub, der ist durchlöchert. Ja, pass auf, wo geht's denn hin? Da hinten oder da rein? Das ist die Frage. Hey. Warte mal. Was ist denn dann da drin? Gar nix. Und er lauert, oder was? Oh Gott, zwei Stück. Lass mich raus. Jetzt spring ich, oh Gott, schön. Mit dem Kopf gegens Gitter. Bin ich blöd. Oh, schön. Ein Painkiller, oder? Jawohl. Nimm ihn mit. The monitor showed me the way. Wart noch. Schau dir das an. In Überfluss. Processing diagrams filled the control room screens, all but one. An elevator titled D6 on one of the screens, somewhere onwards, past rows of ovens, in the core of the plant. Oh Gott, da kommt einer. Oh Gott, jetzt brauch ich's. Und scheinbar hab ich soeben einen Aufzug geöffnet. Nein. Das brauch ich. Mal schauen, wo der ist. Wer schreit? Was? Ah, dort unten, schön. Kumpel Gerfer. Oh, den gleichen Weg. Sonst muss ich mich grad anstrengen. Wobei, mir ist da drin so schmutzig. Ich geh raus. Wo ist er? Da ist er. Der ist tot, oh Gott. Ich hab den Computer kaputt gemacht. Tut mir leid. Ammo für den Granatenwerfer. Muni und ein Painkiller. Und den brauch ich nicht. Oh Gott. Ein Skandal. Ja, wo ist jetzt? Ach so, pass auf, die Nummer. Die Schlag-die-Tür-ein-Nummer. Weg das. Nochmal, vorwärts. Ja, wird das bald. Was ist schon? Ach so, ich muss noch helfen. Und da drüben werd ich schon erwartet. Natürlich. Dieser Hund, ha? Deine scheiß Granaten. Was haben wir da? Oh, er lauert. Dieser Hund. Jetzt mach ich vielleicht, pass auf, die Granatennummer. Scheiße. Eben beim zweiten Mal. Brauch ich die Muni schon, oder? Nimm mit. Oida. Da geht's ziemlich heiß her, ha? Jetzt muss ich irgendwie da durchkommen. Wenn möglich, ohne einzufallen. Oh Gott, schaff ich das? Da sind noch solche Minen schon. Da vorne. Passt schon. Eine Sniper, brauch ich nicht. Hat er schon. Gott, do warten schon. Verstärkung kommt. Au. Verstärkung hat zugeschlagen. Wie mach ich das? Mit der Bullet Time. Aber das dauert zu lang, scheiße. Ich sollt erst do hindrücken. Jetzt hau ich ab. Könnt mich gern haben. Okay, nochmal speichern. Pech gehabt, Kumpel. Zur falschen Zeit am falschen Ort. Oh. Wo is do einer? Was war dann do drüben, ha? Ja, sag einmal, jetzt hat er mich angezündet. Nochmal. Okay, brennt. Wie Zunder. Painkiller. Ja und? Jetzt is das Feuer aus. Die Sniper brauch ich trotzdem nicht, oder? Eigentlich. Wobei, ich kann's eigentlich mitnehmen. Das schadet ja nie. Man kann ja nie wissen. Ja, pass auf, entschärfen. Da is zu, okay, dann heißt's da hinten. Es is ein komplizierter Level, gell? Muss ich zugeben. Bleibt nicht da. Wer ballert noch? Thomas. Diese scheiß Tür, jetzt hau ich gleich raus. Jetzt muss ich da oben, oder? Wahrscheinlich. Nicht, oder? So weit komm ich gar nicht, schön. Ja, was möcht der? Ach so, die Nummer. Jetzt gehn ma da rein. Jetzt gehn ma da nicht rein. Darf ich da rein? Es war nicht die feine Art, gell, muss ich zugeben. Oh, das is der Aufzug, schön. Ich hab ihn gefunden. Es gibt scheinbar Ärger, ha? Da täusch ich mich. Daneben gegangen. Tät ich mal sagen, abwärts. I had taken on the role of the mythic detective, Bogart as Marlowe, or as Sam Spade going after the Maltese Falcon to unravel all the mysteries. following a path of clues to that final revelation, even if it would take me down to the cold, cavernous depths of a grave. You can't do this! My men are still inside! Do you have any idea why this is called Operation Deadeyes? I think he's dead already. Let's do it. Attention all personnel. The self-destruction sequence has been initiated. Evacuate the complex immediately. We've got company.